Bonjour zusammen, heute ist unser Frach oder Fresh ganz inspiriert. Unser Gast ist nämlich der Claude Bernard Mohler in Straßburg. Zuerst aber interessiert uns eine ganz praktische Frage. Der Strom, den wir im Alltag benutzen, von wo kommt er? Hat die Schließung von der Zentrale von Fessenheim etwas changiert? Wir erklären euch, wie es klappt und fangen an mit der Biomasse-Zentrale von Straßburg. Holzstämme aus der Vogesen und aus dem Schwarzwald. Biomasse, mit der die Zentrale Energie produziert, Heizung und Strom, für das Strasburger Viertel von der Esplanade, 18.000 Wohnungen. Mit Strukturen wie die setzt die Elektrizität de Strasbourg auf erneuerbare Energien. Les installations gaz au fioul, le principe restera toujours le même. La seule différence ici, c'est qu'il y a beaucoup de manutention et d'arrivée de combustible du stockage jusqu'à la chaudière. Le bois, c'est une matière vivante, donc les combustions sont toujours à reprendre, à revoir, à corriger. Ce n'est rien de stable. Il y a beaucoup d'aléas liés au combustible. Das Holz wird zerschnitzelt und verbrennt im Heizkessel. Erhitztes Wasser produziert Dampf, bringt eine Turbine zum Drehen, Strom wird produziert. Für die Versorger sind solche Produktionsmodelle wie auch die Geothermie noch nicht rentabel, aber man muss mit denen rechnen. Es ist nicht nur eine Tendenz, es ist viel mehr als das. Heutzutage hat man alle Tage fast auf die Transition Energetik. Aber es wird nicht mehr so große Zentralen geben. Es wird nur so kleine Zentralen, die die neue Energie vom Land benutzen können. Aber die neue Energie, sie funktionieren nicht ständig. Da brauchen wir immer noch die Basis, das ist vom Atom. In Frankreich kennt man also nicht aufs Atom verzichten. Im Elsass ist aber das Fessenheimer Atomkraftwerk Ende Juni geschlossen worden, nach jahrelangem Streit zwischen Anhängern und Kritikern. Und die Elsasser sind auch ziemlich wichtige Stromverbraucher. Letztes Jahr hat das Unterland 7,9 Terawatt pro Stunde verbraucht, der höchste Wert im Grand Est, das Oberland 5,8 Terawatt pro Stunde. Und das auch wegen der Industrie. Gibt es also ein Mangelrisiko? RTE, der Stromtransporter, versichert es auf keinen Fall. Seit 2012 sind Millionen Euro investiert worden, für das Netz im Elsass zu adaptieren. Und überhaupt, wir haben einen grossen Vorteil, den Rhin. 10 grosse hydroelektrische Zentralen vom EDF funktionieren mit der Kraft vom Wasser, wie in Gamsen oder Kems. Deren Stromproduktion gleicht 2/3 vom elsässischen Verbrauch. Für alle Bedarf zu decken, gibt es aber eine Strombörse. Bei der Elektrizität de Strasbourg zum Beispiel ist eine Käuferabteilung dafür zuständig. Salut Cécile, je viens pour avoir un peu un prix en élec. J'ai un client qui me demande une offre live pour d'ici un quart d'heure à peu près. On est autour de 47,80 je pense. Écoute, je demande juste à la salle de marché. Ok. Auf dem Bildschirm wurden Energiekurse Europa und weltweit kontrolliert. Il existe deux types de prix. Les tarifs réglementés, donc là bien sûr les prix sont encadrés par l'État, et ensuite les prix de marché. Donc les prix de marché s'échangent, ou l'énergie s'échange sur un marché, une bourse. La plateforme principale en Europe s'appelle PowerNext. Sur PowerNext, les prix s'organisent autour de la loi de l'offre et de la demande, donc au départ. Et ensuite, les prix sont revus en fonction des prévisions de consommation des clients, des prévisions de production des producteurs, mais également en fonction d'éléments géopolitiques ou, comme on l'a vu plus récemment, de la crise sanitaire. Finalement, vous êtes un peu des traders. On est des traders à notre échelle, mais oui, on fait de l'achat et de revente d'énergie en fonction des besoins de nos clients finaux. Was im Elsass verbraucht wird, kommt hauptsächlich aus Frankreich. EDF ist einer der größten Energieproduzenten weltweit. Aber es existieren auch Austausch mit Deutschland, Belgien oder der Schweiz. Genauer prüfen, von wo die Strommoleküle kommen, ist nicht möglich, außer wenn man sogenannte Energiewerte will. Zeit für Frach oder Fresh. Der Straßburger Mohler Claude Bernard gibt uns seine Sicht vom Leben und er hat es manchmal am liebsten krumm.
Also ich heiße Claude Bernard, ich bin ein Maler, ein Bänzler. Bist du frech oder frech? Ja, ich kann frech sein auch, ja. Ich kann Beisholz. Von wo kommst Von Straßburg. Ein echter Straßburger, täglich. du? Rechts oder links? Aber das ist jetzt in der Mitte. Krumm oder gerade? Mehr krumm. Also ja, das ja, weil ich finde, alles, was krumm ist interessanter. Voilà. Also, sowieso, die Schönheit ist gerade, weil alles ist krumm. Sur oder Sees? Ich kenne Köche essen, furchtbar. Ich kann sogar sagen, fressen, die Köche, weil ich bin so fett, sagt man mir jetzt gleich. Hast du ein Lieblingssprichwort? Der Lutz wird tot voll Morgen. Ja. Das gefällt mir, weil der Lutz wird tot voll Morgen. Du kommst jetzt an, du bist jetzt los. Was ist Kunst? Alles ist Kunst. Das Leben ist Kunst. Das ist wie echt Sinn. Stadt oder Land? Ja, in der Stadt, weil ich lebe hier in der Stadt und ich finde die Kathedrale, das ist wunderbar. Hast du ein Schimpfwort? Alter, Gummihammer, das finde ich prima. Gummihammer, das gefällt mir. So? Elsässer sind ein bisschen verrückt auch. Wir sind ein bisschen verrückt und zum Klick sind wir verrückt. Hoppla, Geist.